Oh Gott, was? Machst du los? Der blutzt einfach nur... Jetzt buddelt er. Oh fuck! Scheiße! Scheiße! Er lacht selber! Fußmacken drunter legen, geht weiter. Hat er kein Allrad? Da vorne hat er gar nicht... Hat er das nicht gemacht, die Vorderräder? Ja... Ja... Da ist er eingebuddelt. Feuer! Du schaust das! Au! Hat er das gemacht, der vielleicht mal im Reif? Ja... Er muss jetzt einmal ins Wasser fahren wollen. Der kommt von mir schon überrascht. Das Ding ist voll. Das ist wirklich... Es war so wieder auch einfahren. Bereits geschafft! Juhu! Tschakka! Da kommt er denn nicht auf dem Weg noch hoch.